Willkommen im Leben von einer Zweitklasslehrerin. Heute haben wir den ersten Tag nach der Weihnachtsferien und wir sind voll im Schuss. Wir haben eigentlich recht simpel gestartet. Am Montag machen wir immer ein Montagsheft, wo sie so ein bisschen erzählen, was sie am Wochenende dementsprechend jetzt in der Ferien gemacht haben. Dann haben wir Sport gehabt, nachher haben wir NMG gehabt. Dort haben wir gerade das Thema Tiere im Winter und dann haben wir so verschiedene Überwinterungsstrategien angeschaut von den Kindern. Von den Kindern, von den Tieren. Und jetzt am Nachmittag haben wir Mathe. In Mathe sind wir gerade am Plusrechnen dran und ich muss gerade mal schnell schauen, wo das wir eigentlich stehen geblieben sind. Genau, Zahlenmauern. Da habe ich auch wieder in mein Hausaufgabendossier vom Januar, falls du das noch nicht siehst. Also das heisst, wir sind da noch dran und nachher machen wir wahrscheinlich einfach spielerische Mathematikaufgaben. Ich habe da auch so unglaublich viele Würfel und das Spiel wird dann so gehen, dass jedes Kind nimmt zwei Würfel von der einen Farbe und zwei Würfel von der anderen Farbe. Beispiel so. Und dann wird gewürfelt, dann ist das hier eine Zahl und das ist eine Zahl. Die Rechnung heisst also 56 plus 41. Ich habe dann eine recht klare Vorstellung, wie Sie das sollen in Ihrem Heft notieren. 56 plus 41 gleich. Dann nehmen wir zuerst mal Zehnerzahlen raus. Das ist 50 plus 40 gleich und Einer sind 6 plus 1 gleich. 50 plus 40 gibt 90, 6 plus 1 gibt 7, 7 plus 90 gibt 97. Und so können die Kinder auf ganz einfache spielerische Art das Plusrechnen noch ein bisschen mehr üben. Die zwei Mathe-Lektionen heute Nachmittag sind in der Halbklasse. Das heisst, ich habe neun Kinder heute Nachmittag. Das wird tipptopp. Ich wünsche dir einen schönen Abend. Tschüssi, ciao, ciao.